Der spirituelle Name Sanat Sujata. Sanat Sujata bedeutet ewig schön. Sanat heißt ewig und Sujata derjenige, der schön ist. Sanat Sujata bedeutet also der ewig Schöne. Und was bedeutet ewig schön zu sein? Ewig schön zu sein bedeutet im Selbstversunken zu sein. Denn der Körper ist nicht ewig schön. Der Körper verändert sich. Die Psyche verändert sich. Das, was schön ist, ist deine wahre Natur. In diesem Sinne, Sanat Sujata, ewig schön, ewig wohl geboren. Eigentlich ist auch Su heißt schön, Jata heißt geboren. Ewig wohl geboren, ewig gut geboren. Du bist dann ewig gut geboren, wenn du weißt, deine wahre Natur ist Brahman. Deine wahre Natur ist Seinwissen und Glückseligkeit.